Gerhard Hauptmann Eislauf Auf spiegelndem Teiche zieh ich spiegelnde Gleise. Der Kauz ruft leise, der Mond der Bleiche liegt über dem Teiche. Im raschelnden Schilfe, da weben die Meeren, Da lachet der Sylfe in silbernen Zehren, tief innen im Schilfe. Ei, fröhliches Kreisen, dem Winde befohlen, Glückseliges Reisen, die Welt an den Sohlen, in eigenen Kreisen, Vergessen, vergeben, im Mondlicht baden, Hingaukeln und schweben auf nächtigen Pfaden, Sich selber nur leben.